Hallo, schön, dass ihr dabei seid. Herzlich willkommen bei Flor de Sal, der ist drin. Und was ich hier in der Hand habe, ist einer meiner Lieblingsgemüsesorten, ein Spitzkohl. Und den werde ich gleich füllen und grillen. Dann habe ich ein Geheimrezept dabei. Flor de Sal, der ist drin, Raucharoma. Für unseren Kohl gehen wir einmal von hinten ran und holen uns den Strunk raus zunächst. Nochmal etwas weiter ins Innenleben. Alles raus. Das soll reichen. Dieses schöne, feine Innenleben hier werden wir noch mal ein bisschen zerkleinern. Dann gebe ich hier dazu Zwiebeln, ein wenig Knoblauch, Paprikapulver, Flor de Sal Smoke. Bisschen Öl drüber. Und jetzt füllen wir ihn. Die Masse kommt jetzt wieder zurück in unseren Spitzkohl. Auch hier wieder wichtig, ganz wenig Öl als Film. Und dann geben wir unseren Kohl einfach drauf und lassen ihn einfach von allen Seiten jetzt mal so ein bisschen angrillen. Draußen auf dem Grill hat man jetzt die Möglichkeit, entweder bei geschlossenem Deckel den Spitzkohl bei niedriger Temperatur wirklich möglichst lange weiter zu garen, also fast schon zu smoken. Oder man geht halt eben her, wie ich jetzt, und gibt diesen Kohl auf ein Backblech und dann bei 180, 190 Grad in den Ofen und richtig schön weich schmoren lassen. Ich nutze die Restwärme des Grills noch aus und werde hier noch mal so ein paar Brotscheiben grillen. Dann geht es jetzt ab zu unserem Lack, zu unserer Lackierung, die wir brauchen für den Kohl. Dafür nehme ich Zucker. Also diesen ein wenig karamellisieren. Wir brauchen ein bisschen Stärke. Zucker karamellisiert ist. Hier wieder ganz wenig Knoblauch dazu, ein bisschen Honig. Zum Schluss gebe ich ein bisschen Cola noch dazu. Ein wenig Flor de Sal Smoke. Mir fehlt noch ein bisschen Schärfe und etwas Pikantes. Aber dafür habe ich natürlich eine schöne Lösung. Flor de Sal Pikante hilft immer. Davon noch mal so ein bisschen was drüber am Schluss. Jetzt richte ich nur noch an und dann genießen wir. Meine persönliche Sommer-Umami-Bombe, gefüllter Spitzkohl, abgewürzt mit Flor de Sal Smoke. Also, ich habe jetzt schon Spaß.